Ist einmal Europa durch den Balkan. Griechenland bin ich dann den Winter über geblieben. Türkei, Georgien, Armenien, Iran, Pakistan, Indien, Nepal, Usbekistan, Tadschikistan, Kirgisistan, Kasachstan, Norwegen, Schweden, Dänemark, Deutschland. Leonie, du bist mit dem Fahrrad nach Indien gereist und hast da so viele Länder durchquert. Durch Indien, Pakistan bist du gefahren und warst ungefähr 2 Jahre weg, bist jetzt dieses Jahr das erste Mal wieder nach Deutschland gekommen, nach langer Zeit. Und ich freue mich, dich noch zu erwischen, weil du fliegst dieses Mal nach Südamerika und hast dir jetzt nochmal die Zeit genommen, ein paar Fragen zu beantworten. Und freue mich total, dass du nochmal hier bist. Ich freue mich auch. Und du bist mit wenig Geld ausgekommen während deiner Reise, bist auch bewusst erstmal nicht geflogen, sondern hast das Fahrrad genommen und hast dich dann dazu entschieden, das auch zu dokumentieren. Was war so der Grund dafür? Was wolltest du oder willst du auch jetzt immer noch in die Welt tragen? Ich glaube, ich habe mir da gar nicht so unfassbar viele Gedanken gemacht, was ich in die Welt raustrage durch die Art und Weise, wie ich reise. Ich dachte halt, oh ja, ich will halt irgendwie so ökologisch wie möglich unterwegs sein und das Fahrrad ist halt gleich null und ich lebe halt in meinem Zelt, ich muss keine Heizkosten und halt kein Erdöl nutzen, um mein Zuhause zu heizen. Ich brauche kein Benzin, es ist eigentlich, ja, es ist super und es ist günstig und so kann ich lange leben. Man braucht halt einfach noch viel weniger zum Leben, wenn man so unterwegs ist, ne? Also so, da merke ich jetzt auch kurz wieder hier zu sein, wie sehr unsere Gesellschaft doch einfach dazu anregt, Sachen zu kaufen und cool auszusehen. Ne? Während auf dem Fahrrad bist du halt einfach dreckig, hast halt deine 3 Schlüpfer und dann 2 T-Shirts und ne, das ist halt einfach so. Und dann, wenn du dann 3 Löcher in der Hose hast, dann musst du halt gucken, dass du irgendwo eine neue kriegst. Und da bist du gar nicht so konfrontiert mit, also es ist nicht nur die Werbung, es ist auch einfach, die Menschen sind einfach Werbung hier. So, du siehst die Leute rumlaufen und willst einfach auch so rumlaufen und da irgendwie Sachen haben und es ist total krass. Und das fällt unterwegs halt absolut weg. Aber ich glaube, so rückblickend kann ich sagen, dass die Art und Weise, so zu reisen, halt Menschen, vielen Menschen zeigt, dass man mit wenig auskommt und dass man auch als Frau sowas machen kann. Nochmal zu dem Thema, du hast gerade gesagt, auch als Frau kann man das machen. Hast du dich denn trotzdem auch irgendwie mal unwohl gefühlt? Natürlich wurde ich, und ich glaube, das geht Menschen so wie Frauen wie Männern, dass man, wenn man so unterwegs ist, mit Angst konfrontiert wird. Und das finde ich gar nicht verkehrt, weil Angst ist auch einfach ein Gefühl, was wichtig ist zu erfahren und sich der Angst zu stellen, um dann auch zu erkennen, welche Ängste vielleicht irrational sind und welche Ängste Sinn machen. Und ja, sich Ängsten zu stellen, macht uns als Menschen viel selbstbewusster und wir sind in der Lage, dadurch uns besser einschätzen zu können. Und als Frau hatte ich natürlich unterwegs schon einige Situationen, wo ich mich als Frau einfach ganz speziell sehr unwohl gefühlt habe und zum Beispiel mich angefangen habe, nicht mehr so zu kleiden, wie ich mich hier in Deutschland gekleidet habe, einfach weil die Blicke der Männer dann, ja, oder das Verhalten auch einfach so anstrengend war. Aber in der Regel ist es aber, hilft es, die Ausstrahlung, nicht eine Opferausstrahlung zu haben, sondern einfach seine eigene Dominanz zu finden und zu lernen, als Frau Nein zu sagen und das hilft auf jeden Fall schon mal. Aber letzten Endes trotzdem machen, nicht von den Ängsten leiten lassen. Da kann genauso auch hier in Hannover auf der Straße passieren, kann überall passieren. Du feierst auch das Thema Psychologie voll, oder? Was findest du daran so spannend? Es ist spannend, den menschlichen Geist zu verstehen und
Das ist, glaube ich, der Schlüssel dazu, dass man auf der Welt geht, ohne viel zu leiden, wenn man sich mit seinem eigenen Verstand auseinandersetzt und reflektiert. Und viele Probleme auf der Welt stammen von unserem Mindset und unserer Art und Weise, wie wir über die Welt und uns in der Welt denken. Inwieweit hat dich deine Reise beeinflusst in die Richtung? Ich war ja im Himalaya und da war ich in unterschiedlichen buddhistischen Einrichtungen und habe einerseits gelernt über die Philosophie des Buddhismus und andererseits mich ganz viel auch mit meinem eigenen Kopf auseinandergesetzt und habe zum Beispiel ein Vipassana gemacht, was 10 Tage Meditation, 10 Stunden am Tag in Stille ist, ohne irgendwelche äußeren Ablenkungen. Das heißt, nichts lesen, kein Handy, kein Sprechen, kein Blickkontakt mit anderen und eigentlich Full Fokus auf dich und was in dir drin passiert und dich beobachten. Und dann obendrauf halt die Lehren des Buddhismus und das hat ganz viel in mir bewegt und Psychologie war schon vorher interessant, aber ich hatte das Gefühl, da ist so viel Wahrheit drin und so viel Wissen, was die Welt braucht. Das ist, ja. In welchem Mindset hast du dich dort befunden? Im Vergleich zu, nachdem du aus diesem Retreat rausgekommen bist? Also zu meiner persönlichen Geschichte ist auf jeden Fall der Einstieg in diese Welt des positiven Denkens oder auch des mit sich selbst Auseinandersetzens hat ziemlich früh angefangen. Ich war, seitdem ich 18 bin, in der Yoga-Welt zu Hause und habe mich dadurch halt mit der Philosophie des Yogas auseinandergesetzt, die natürlich viele Überschneidungen hat mit der buddhistischen Philosophie und sich einfach viel mit der Art und Weise, wie man das Leben betrachtet, auseinandersetzt und wie man in der Welt sich bewegt und wie man mit den Mitmenschen kommuniziert und das hat mich schon früh geprägt und dadurch halt auch mit Lea über der Yogabande zu wohnen, waren die Kreise immer sehr reflektiert und viele Themen, die sich mit Kommunikation miteinander und mit sich selbst auseinandersetzen. Also das war kein neues Thema, aber dadurch, dass ich halt auch isoliert war und nur mich damit auseinandergesetzt habe, war es halt so ein krass einschneidendes Erlebnis, aber es war halt nicht alles komplett neu. Deswegen konnte ich damit auch so sehr resonieren, weil mich das vorher auch schon eher an der Yoga-Philosophie interessiert hat und auch in meinem Studium die Beratungsseminare, Kommunikationsseminare am meisten interessiert haben. Genau. Also ich habe dir zugetraut, diese ganzen Kilometer am Tag zu radeln etc. Aber dass du 10 Tage still sitzt, da weißt du, oh wow, Leonie. Richtigen Respekt dafür. War das nicht auch super schwer, da die ganze Zeit im Schneidersitz zu sitzen? Diese Frage stellen sich viele, also ich vor allem, bevor ich das jetzt mache. Ja, ist ja Teil der Herausforderung, ne? Also manch einer sagt, dass es ja keine Arbeit ist, einfach nur den ganzen Tag rumzusitzen. Aber wer tatsächlich einmal gesessen hat und sich nicht bewegt hat für 1,5 Stunden oder 10 Stunden, der weiß, dass das ganz viel Willenskraft einfordert. Ja, natürlich hast du auch Schmerzen, aber darum geht's auch ein bisschen, dass du halt verstehst, dass dieser Schmerz kommt und geht, dass es nichts Permanentes ist und dass dein Geist darauf trainierst, nicht reflexartig auf Dinge anzuspringen, sondern sich rein zu entspannen. Mhm. Ja. Und hattest du bei den anderen langen Schweigephasen dann manchmal das Gefühl, dein Leben läuft nochmal vor deinem inneren Auge ab? Oder was kam da so auf? Ich hatte das Gefühl, dass ich da krasse Erkenntnisse, Weisheit in dem Sinne erlangt habe durchs Machen. Und also heutzutage hört man ja unfassbar viel, oder ich zumindest, irgendwelche selbstverbessernden Bücher und man liest Quotes überall und eigentlich weiß man unfassbar viel, aber das ist halt theoretisches Wissen und keine Weisheit, nichts Erfahrenes. Und wir können das alle auch immer so schön wiedergeben und uns gegenseitig damit an den Kopf hauen, die Weisheiten, aber das zu erfahren ist schon nochmal was anderes. Zum Beispiel mit dem Schmerz, dass man
Ab Tag 4 darf man sich in 3 Sitzungen jeweils 1 Stunde nicht mehr bewegen. Das heißt, nicht die Augen öffnen, nicht die Hände bewegen, nicht die Füße, Beine bewegen. Und das war richtig wie so ein Schlüsselerlebnis, wo ich realisiert habe, man kann alles im Leben erreichen, wenn man wirklich den Fokus darauf setzt und sich denkt, ich mache das jetzt und die Entscheidung so trifft, wie man es machen will. Und ja, das ist halt so simpel, ne? Aber irgendwie das dann zu erfahren, weil man wirklich 1 Stunde lang sitzt, ohne sich zu bewegen und im Kopf die ganze Zeit so, ich will jetzt die Augen aufmachen, ich will jetzt mein Bein bewegen. Man macht's halt nicht. Das war schon simpel, aber bewegend. Oh. Ja. Und apropos bewegen, hattest du so einen Zustand auch, als du irgendwie kilometerweit durch irgendeine Steppe gefahren bist auf dem Fahrrad? Weil das ist ja auch super herausfordernd und dann kannst du dir auch vorstellen, das schaffe ich und mit deiner Willenskraft erreichst du es dann. Ist das zu vergleichen irgendwie? Ich hatte einen Moment war so krass, dass der auf jeden Fall gleiches Aha-Erlebnis hatte. Aber das war auch, also es war halt im Himalaya auch. Und dann musste ich einen Pass fahren oder wollte ich einen Pass fahren. Und die Passhöhe war auf 5.300 Metern. Und auf 4.800 dachte ich mir, also es ging dann noch so 12 Kilometer in Serpentinen quasi hoch bis zur Passhöhe. Und dann ging so ein Shortcut gerade hoch. Und ich stand da so unten auf 4.800, da fängt das Atmen schon immer ein bisschen schwer an. Und Fahrradfahren, das ist halt alles ein bisschen anstrengender. Und ich schaute so auf diesen Shortcut und dachte, das sieht irgendwie kürzer aus. Ich will jetzt nicht die 12 Kilometer fahren. Hab mich also für den Shortcut entschieden und innerhalb der ersten 5 Minuten gecheckt, dass es nicht unbedingt leichter ist. Ich musste den gesamten Weg das Fahrrad schieben. Es war auch unbefestigter Weg mit kleinen Bächen, die durchfließen und vielen Erdhügeln rechts und links und überall. Und es hat mich den gesamten Nachmittag gebraucht, bis ich dann wieder an der Asphaltstraße war. Und in der Zwischenzeit, also diese 4 Stunden, die ich diese 2 Kilometer hochgeschoben habe, dachte ich halt so, also ich lag so oft auf dem Boden und dachte so, was mache ich hier eigentlich, Alter? Was mache ich hier? Das ist also in ganz vielen, also in allen anderen Situationen des Lebens denkt man sich einfach, jetzt, ich lasse es einfach. Aber es geht da halt nicht, weil du musst halt doch höher und dann musst du einfach weiter durchziehen. Du kannst halt nicht umdrehen. Klar, ich hätte auch umdrehen können, aber ich dachte auch anstrengend. Ja, ich dachte mir dann immer so, nee, ich schaff das jetzt. Und ja, als ich dann oben an der Straße war ich echt so, es war dann kurz vor Sonnenuntergang, es war auch nicht perfekt, weil es dann sehr, sehr kalt wird auf so vielen Höhenmetern. Aber ging's bergab? Ja, ich musste dann auch noch ein paar Höhenmeter nach oben, aber auf der Asphaltstraße. Ja, aber da hatte ich auch so das krasse Gefühl, so dieses krasse Erlebnis von, Alter, man kann so viel mehr machen, wenn man sich einfach dafür entscheidet, das zu machen und durch das Leid durchgeht quasi und es einfach durchzieht so, weil wir geben einfach so oft auf und wir unterschätzen völlig, was wir eigentlich machen könnten dadurch, dass unser Leben so leicht ist. Ja, voll. Ja, richtig spannend. Du hast früher schon immer gesagt, out of comfort zone. Ja. Da fängt das Leben an. Genau, richtig nice. Was war so dein größtes Learning während der Reise? Kannst du das runterbrechen oder ist das schwierig? Schon länger her, dass ich die Frage beantwortet habe und jetzt muss ich mal kurz... Ich habe auf jeden Fall ganz viel Selbstbewusstsein gelernt, also quasi mich in der Welt wahrzunehmen und mich auch im Dialog mit anderen wahrzunehmen und Grenzen setzen zu können, mich selbst zu verstehen und mich eigentlich vor keiner Herausforderung zurückzuschrecken, sondern dass ich eigentlich mich sehr, sehr selbstwirksam fühle mit dem, was ich tue, dadurch, dass ich einfach, selbst wenn es die leichtesten Sachen ist, wie beantrage ich ein Visum für den Iran und das dann halt irgendwie schaffe und dann so Step by Step, weil wenn du hier in Deutschland bist und noch nie so diese ganzen Sachen gemacht hast, dann kann das halt sehr überwältigend sein. Und so Schritt für Schritt quasi unterschiedlichste Herausforderungen zu bewältigen, hat auf jeden Fall geholfen. So, der Körper ist zu viel mehr fähig oder ich bin zu viel mehr fähig, als ich dachte. Es gibt so viele Erkenntnisse.
zu Hause ist es auch schön, ist auch eine Erkenntnis, so es ist wichtig, Familie und Freunde wertzuschätzen und Wahrscheinlich war deine Familie auch so voll dabei bei deinem Trip oder ihr habt dann irgendwie mal gezoomt oder irgendwie Kontakt gehabt, so, dass sie das vielleicht so mehr mit auch erleben konnte oder auch diese Erfahrung, die du gemacht hast, mehr nachempfinden konnte. ich habe halt echt das Glück, dass meine Familie so super interessiert ist an dem, was ich mache und also interessiert nicht in dem Sinne, dass sie mich regelmäßig angerufen haben oder so, sondern einfach voll offen dafür sind, was ich erfahre und spüren, dass es mir als Mensch gut tut und spüren, wie sehr ich dadurch lerne und wachse. Und so auch Dinge, die ich toll finde, quasi in ihr Leben integrieren und das versuchen auch zu unterstützen. Also wir versuchen selber auch die Dinge, die mich begeistern, in ihrem Leben vielleicht anzuwenden. Und ja, ich fühle mich dadurch voll gesehen und gewertschätzt und habe gar nicht so das Gefühl, dass ich mich jetzt umändern muss oder so, um wieder reinzupassen. Findest du, dann bist du ja auch so ein bisschen aus so einer privilegierteren Startsituation gekommen oder hattest vielleicht auch früher mehr Komfort oder Luxus, dem du dann bewusst entsagen konntest oder abschwören konntest? Denkst du, ist es dadurch auch vielleicht für dich auch einfacher gewesen oder denkst du, dass auch jeder Mensch, egal wo er gerade herkommt oder steht, auch die Möglichkeit hat, quasi auszubrechen, sein Ding zu machen? Ist eine komplexe Frage. Ich komme 100% aus einem privilegierten Background. Allein, dass wir in Deutschland geboren sind, ist unglaublich privilegiert. Dann, dass ich eine gute Beziehung zu meinen Eltern habe und meine Eltern sich Mühe geben und ich als Kind schon immer zelten war, statt in Hotels zu gehen. Das hat mir geholfen, mich in der Natur wohlzufühlen. Dadurch, dass ich früh gearbeitet habe, konnte ich mir das leisten. Das ist natürlich auch wichtig. In Deutschland ist es für fast jeden relativ einfach, Geld anzusparen, wenn man sich dafür entscheidet, Geld anzusparen. Das ist auch eine sehr privilegierte Lage für uns. Und wenn man das jetzt auf die anderen Länder, durch die ich zum Beispiel gerade bin, projiziert, es ist in dem Ausmaße, wie ich die Freiheit genossen habe, durch die Welt zu radeln, fast nur für uns Deutsche und ein paar andere europäische Länder und möglich. Und das reflektiert sich auch auf den Leuten, die du unterwegs triffst, weil das sind häufig Deutsche, Franzosen, Italiener, paar Amerikaner, paar Kanadier. Allein wegen dem Pass wahrscheinlich, ne? Wegen dem Pass und wegen den finanziellen Möglichkeiten. Aber nichtsdestotrotz gab es in vielen Ländern Menschen, die sich gegen die Strukturen in ihrem Land gewehrt haben und quasi nicht dem gefolgt sind, wie es der Standard ist. Und so gab es zum Beispiel in Pakistan, habe ich Leute getroffen, Männer, natürlich nur Männer, die auch ihr gesamtes Hab und Gut aufs Fahrrad gepackt haben und dann quasi ins Himalaya von Pakistan gefahren sind, weil sie das Land nicht verlassen können. Aber zumindest das dann die Möglichkeit ist für sie. Und in Indien genau das Gleiche, im Iran triffst du auch manchmal Leute, die in Hostels dann reisen, also von Stadt zu Stadt ziehen und also junge Leute, die ihr Land so erkunden. Und es gibt schon Möglichkeiten, aber das Ausmaß, wie wir hier die Möglichkeit haben, die Welt zu erkunden, ist schon sehr, sehr, sehr privilegiert auf jeden Fall. Spannend. Aber es ist natürlich auch die Frage, ob das jetzt das Nonplusultra ist, ne? Weil man muss sich ja fragen, was ist das Ziel? Warum will ich denn reisen und kann ich vielleicht diese Erfahrung auch machen, indem ich nicht nach Neuseeland fliege, sondern vielleicht in meinem Land reise an Orten, die ich nicht kenne und die erkunde und mich in unangenehme Situationen begebe und Herausforderungen gegenüberstehe und genau, also das ist halt auch so ein bisschen die Vermarktung des Reisens, die einem das so vermittelt, dass man Auch für dieses äußere Bild, das ja meintest. genau. Aber ich glaube, du kannst schon viele der Erfahrungen und des inneren Wachstums erreichen, indem du in den Möglichkeiten, die zur Verfügung stehen, handelst. Dann muss man sich vielleicht nur noch gegen die Eltern durchsetzen, die sagen, nein, du musst jetzt da heiraten und arbeiten. Genau. Ja, spannend.
Danke für die Perspektive. So, und jetzt Nele, mit der dieser Podcast hier zusammengestaltet wird. Komm doch auch gerne nochmal ins Bild. Für das Videoformat. Möchtest du Decke haben? Oh ja, bitte, warte. Gucke mich auch. Hast du auch noch? Oder hast du genug Ich bin hier ganz gut in meinem Schal geworfen. Ja, schön. Du hast vorhin auch gesagt, du hast schon früh die Natur lieben gelernt. Und jetzt hattest du so viel Zeit mit deinem Zelt oder auch manchmal ohne Zelt, hast du gesagt, wie schön es ist, wenn die ganzen kleinen Krabbeltierchen über dich drüber kriechen und über der Sternenhimmel ist. Wie war so dein Naturgefühl? Hast du die Natur noch mehr lieben oder schätzen gelernt oder irgendwelche Highlights? Also ich habe auf jeden Fall gelernt, dass es mir viel Energie und Verbundenheit gibt, in der Natur zu leben, aber ich habe auch gelernt, dass die Natur nicht traumatisiert werden sollte, weil die Kräfte der Natur tendenziell von uns unterschätzt werden, weil wir in unseren schönen Häusern und unseren schönen Autos leben und gar nicht so viel davon mitbekommen, was es bedeutet, draußen zu leben und wie hart die Welt eigentlich ist. Ja, und dass die Konditionen halt schon anstrengend sein können, wenn man kein Dach über dem Kopf hat. Nie. Und es 5 Tage regnet. Genau, zum Beispiel, je weiter muss. Oder es ganz krasser Gegenwind ist oder Sturm und Regen und Gewitter, Kälte, Schnee. Also es gibt ja unterschiedlichste Bedingungen. Wind fand ich eigentlich echt am krassesten. Der kann echt auch gefährlich werden. Also es kann alles gefährlich sein. Das nicht Sonne auch, ja voll. So in der Wüste bei 50 Grad kann auch krass sein. Das einfach nicht zu unterschätzen und auch nicht, also klar, ich habe ja jetzt schon häufig gesagt, dass wir uns nicht unterschätzen sollten, aber wir sollten uns auch nicht überschätzen und dann irgendwo sterben. Das wird da so ein ja, ist schon, das ist halt die Herausforderung. Ne? Also es kann schon auch, ja, genau, die Natur ist schon auch heftig, heftig stark. Ja. Und es ist schon manchmal auch einfach unglaublich befriedigend und beruhigend, wenn man einmal ein Dach wieder über dem Kopf hat und sich irgendwo eingemietet hat oder gehostet wird und sich kurz mal entspannen kann, ohne sich Gedanken zu machen, wo ist der nächste Ort, in dem ich mich vor Wind, Wetter, Sonne schützen kann. Vor deiner Reise warst du so voll strikt vegan. Wann hat das aufgehört? Oder wie kam es, dass du dann doch wieder auf tierische Produkte nicht verzichtet hast? Also ich bin bestimmt 1,5 Jahre komplett vegan unterwegs gewesen. Bis nach Indien. Genau, in Indien habe ich mich dann bewusst dafür entschieden, dass ich mich von dem veganen Dogma ein bisschen entferne und auch einfach hinterfragt so, weil es ja eine ganz andere Lebensrealität ist, in Indien unterwegs zu sein oder in Deutschland in der Stadt zu wohnen. Und ich esse auch bis heute kein Fleisch, so, aber vegan ist da keiner. Also die allerwenigsten. Es ist wirklich sehr schwer, vegan in Indien zu leben, weil die natürlich mit Ghee viel kochen. Ghee auch auf alles Mögliche an Brot tun, also es ist quasi pasteurisierte Butter. So habe ich quasi entschieden, dass ich, weil ich auch nicht jedes Gericht selber kochen wollte und Streetfood einfach überall erhältlich ist und ich es einfach nicht kontrollieren kann in dem Ausmaße, zu sagen, dass ich ab und zu tierische Produkte einfach akzeptiere, so im Konsum. Also mittlerweile bin ich einfach nicht mehr so penibel, was die Mikrozutaten angeht. Genau, aber man muss sich auch, also ich habe zum Beispiel auch mich irgendwann gefragt, so, was ist der Beweggrund und ist es tatsächlich jetzt, folge ich eigentlich nur dem Dogma, weil das Dogma ist quasi, keine tierischen Produkte zu essen, wenn mir eine Oma ihren selbstgemachten Ziegenkäse anbietet oder ich irgendwo auf dem Dorf von den Leuten Rührei angemöben kriege und die mir das vor mich setzt und ich es dann gar nicht anfasse und es dann vielleicht sogar irgendwie, was weiß ich, was die denn damit machen. Einfach nur aus dem puren Willen heraus keine tierischen Produkte zu essen. Oder vielleicht ist es auch schön, da Wertschätzung zu zeigen. Und wenn man halt irgendwie das Gefühl hat, die gehen mit ihren Tieren. Es ist keine Massentierhaltung aus Amerika oder Deutschland. Oder Ja, genau. ja, genau. Und noch ganz wichtig auch, dass man irgendwie auf seine Nährstoffe kommt. Das ist halt auch so ein Thema, wenn du unterwegs nicht mehr in der Lage bist, irgendwie alles Mögliche an Dosenerbsen hast du viel konsumiert. ja, oder Kichererbsen oder Buchweizen, so, genau, aber manchmal gibt's dann halt nur noch Brot und Butter. Genau, da halt so ein bisschen zu gucken, dass man irgendwo auch
Je nachdem, wo man sich halt aufhält. Voll. In deinen Videos auf Instagram hast du öfters mal in den Stories oder so gesagt, dass du jetzt arbeiten gehst und dir somit jetzt genug Geld zusammensparst und gehen kannst. Ja. Das ist jetzt meine Frage, wie viel hast du so angespart und mit wie viel bist du eigentlich gestartet? Ich bin gestartet 16.000, 17.000 Euro oder so. Und wiedergekommen mit 4.000, 5.000 Euro. Also es war jetzt deine erste Reise. Ja, genau. Die ging aber 2,5 Jahre. Genau. Und da geht auch eine Yogalehrerausbildung mit rein und eine Natural Building Ausbildung. Also ein paar höhere Kosten sind da mit reingeflossen. Lebenserhaltungskosten sind sehr, sehr gering. Ich war da auch sehr lange sehr strikt in dem 5 Euro pro Tag. Habe nie in einem Hotel gewohnt, habe das erste Jahr kein einziges Mal ein Zimmer gebucht. Krass. Kein einziges Mal, immer nur gezeltet oder bei einem Host quasi geschlafen. Wie hast du die Hosts gefunden? Gibt eine Website, die heißt Warm Showers. Das ist für Radreisende eine Community, ist sehr nett. Und dann kocht man halt für die Gastgeber natürlich. Das ist dann quasi so das Dankeschön. Genau, also ich habe auf jeden Fall jetzt in den 3 Monaten knapp 10.000 Euro verdient. Habe ein Kleingewerbe als Content Creatorin. Da habe ich Geld mit verdient und ein Kleingewerbe zu haben, ist auf jeden Fall nicht verkehrt, wenn du Einnahmen hast. Spenden habe ich, glaube ich, insgesamt 5.000 Euro gekriegt. Geil. Mega, mega lieb von den Menschen, die mich supportet haben. Das hat auf jeden Fall unterstützt. Vielleicht 5.000, 4.000 Euro. Das wäre auch noch eine Frage. Und zwar, du bist auf Instagram berühmt geworden. Du kriegst jetzt Kooperationsanfragen. Ne? Also bis jetzt habe ich selber Kooperationsanfragen rausgeschickt für Sachen, die ich brauche und die ich sowieso auch kaufen würde sonst und die dann auf ganz natürliche Art und Weise Teil meines Equipments sind und auch sichtbar sind. Ich habe ein Fahrrad gesponsert gekriegt, das ist natürlich das Wichtigste, Ortliebtaschen. Also so die Essentials, die ich brauche. Ich brauche nicht viel und genau, Fahrrad ist natürlich mega. So ist es quasi auch ein Win-Win für die Unternehmen. Also fürs Fahrradunternehmen bin ich halt quasi Markenbotschafterin mit einer krassen Mission und wenn das Fahrrad eine coole Aufgabe hat, ist das natürlich für die gut und für mich ist das mega, weil es ist mein Zuhause. Genau. Zelt habe ich gesponsert gekriegt, so das, wo ich halt drin lebe. Und die Produkte, die anfragen, also das sind dann eher random Unternehmen. Nee, eher also China, Vietnam, Singapur, keine Ahnung, irgendwelche Sachen, wo du dich auf, also wo man, keine Ahnung, ich das Prinzip auch gar nicht so krass verstehe und ich brauche ja wenig, und mein moralischer Kompass ist halt, ich möchte irgendwie Unternehmen, hinter denen ich stehe und wo ich das Produkt halt auch einfach brauche und verwerte, weil wenn das nicht der Fall ist, dann ist es unnötig. Wie häufig musstest du dein Zelt zum Beispiel mittlerweile austauschen? Das erste Zelt ist in der Schweiz kaputt gegangen, das hatte ich aber schon seitdem ich 10 Jahre alt bin. Okay. Das ist in dem Hagelsturm zerstört worden. Das zweite Zelt ist in Usbekistan auseinandergerissen worden in einem Sturm, Regensturm, dann ist dann noch die Stange gebrochen und so. Während du drin geschlafen hast? Ja. Oh mein Gott. Das war auf jeden Fall ein bisschen krass. Und dann war es auch gar nicht leicht, ein neues Zelt zu kriegen, weil in den Stan-Ländern gibt es einfach keine Outdoor-Läden. Da kannst du nichts kaufen, kriegst du nicht mal eine vernünftige Regenjacke. So, es gibt keine Kundschaft und also gibt halt ein paar Leute, die den Pamir Highway, diese alte Seidenstraße, unterwegs sind. Aber die bringen sich alles mit. Und dann habe ich in der Radreisegruppe gefragt, ob irgendwer in der Region ist, der vielleicht mir ein Zelt verkaufen kann oder so oder hier einfliegt. Und dann habe ich von einem Pärchen, die quasi ein Zelt hatten und jetzt wieder zurück nach Hause geflogen sind, das Zelt von denen abgekauft. Oh, okay. Ja, und das hat's jetzt, dann bin ich damit nochmal 3, 4, 5 Monate unterwegs gewesen und jetzt habe ich das ausgewechselt auch. Ja. Spannend. Das einfach nur, um einmal kurz einen kurzen Überblick über deine Reisen zu geben, wäre cool, wenn du das nochmal zusammen als verländerst, wo du lang gefahren bist. Also Das ist Europa.
ist einmal Europa, durch den Balkan. Griechenland bin ich dann den Winter über geblieben. Türkei, Georgien, Armenien, Iran, Pakistan, Indien, Nepal, Usbekistan, Tadschikistan, Kirgisistan, Kasachstan, Norwegen, Schweden, Dänemark, Deutschland. Wow. Jeden Abend vorm Einschlafen einfach nochmal runterrattern. Und vorhin meintest du hast so eine ungefähre Kilometeranzahl. Ja, so ungefähr 30.000. Ich habe halt keinen Tracker dabei gehabt, der meine Kilometer aufzeigt, aber so rein logisch wären es ungefähr 30.000. Plus, minus. Und die nächste Reise ist geplant und geht nach Südamerika. Die Idee ist, je nachdem, wie viel Motivation und Money und Gesundheit ich habe, bis nach Alaska hochzukommen, aber das ist erstmal nur eine Idee. Und da kann natürlich viel passieren und ich bin auch gerne spontan und hänge mich nicht an einem Plan auf. Ja. Okay. Hätte ich noch eine Frage. Kannst du dir vorstellen, irgendwann mal sesshaft zu werden? Ja. Bist du dann irgendwie, inspiriert dich deine Reisen? Wie stellst du dir das vor? Okay. Also, Sie hat schon geantwortet. ja, okay. Fertig. Also ich kann es mir sehr gut vorstellen, das war jetzt auch gerade voll heilend für mich, nochmal diese Erfahrung zu machen, hier kurz sesshaft zu sein und reinzufühlen und es eigentlich voll genießen zu können auch. Gibt unterschiedlichste Arten, wie ich mir das vorstellen kann, sesshaft zu werden. Einige sind sehr hart romantisiert, aber das liegt auch daran, dass ich sie einfach nicht kenne und nur diese Bilder in meinem Kopf habe, von dem, wie es aussehen könnte, irgendwie off-grid irgendwo zu leben und selber mein Essen anzubauen. Aber du hast es ja auch schon viel erlebt. Halt aber nur teilweise. Ja, aber das kannst du nicht vergleichen mit einem Leben, mit Dauer. Also ich habe nicht 3 Monate irgendwo gewohnt. Ja. Ich weiß auch, dass es mir sehr viel gibt, zum Beispiel die Strukturen zu haben, wie sie hier sind, dass man Menschen trifft und ein soziales Leben hat und kein Einsiedlerkrebs ist und an Kultur und so teilnehmen kann. Fitnessstudio, Klettern, Familie, all diese Dinge haben schon einen großen Wert auch, haben einen unfassbar großen Wert und dann ist halt die Frage, warum ich den anderen Weg so sehr idealisiere. Genau, deswegen weiß ich noch nicht, wie meine Zukunft aussehen wird. Wer weiß, ob ich irgendwo strande und das dann lebe und dann mir denke, boah, das ist geil. Oder wie du das auch integrierst und zusammenbringen kannst. So, ne? Vielleicht, genau. Es gibt ja unterschiedlichste Strukturen, unterschiedlichste Orte, an denen Menschen unterschiedlichste Utopien leben. Aber ganz wichtig für mich ist dabei immer wieder zu denken, ich muss nichts für die Ewigkeit entscheiden, sondern ich kann mich einfach entscheiden und das machen, bis ich das nicht mehr fühle. Und das bedeutet nicht, dass ich irgendwas für immer machen muss. Und das ist ganz wichtig, weil ich oft in dieser Gedankenschlaufe hängen bleibe mit dieser Entscheidung ist für immer. Ich krieg da Gänsehaut, weil es auch so viele. Ja. Aber also wenn man die ganze Zeit reisen geht, also du bleibst ja an einem Ort gar nicht. Wie bleibst du trotzdem noch an diesen Gedanken hängen, Welchen Gedanken? dass das für immer ist? Weil aber ich aber so Entscheidungen für danach, genau. Also jede Entscheidung, die ich quasi für eine etwas längere Periode treffe, denke ich halt, dass diese Periode mein Leben ist. Same. Ja, ob hier zum Beispiel so, ich würde jetzt einen Bauernhof gründen und da leben oder so, dann denke ich halt, okay, dann sterbe ich da auch. Oder ich ziehe jetzt zu meinen Eltern und dann sterbe ich da auch. Und dann, keine Ahnung, ich denke halt immer so eine Entscheidung, das ist direkt so, wenn ich eine große Entscheidung treffe, das ist dann direkt der Weg. Aber ich glaube, auch durch das Reisen habe ich immer mehr gelernt, dass es halt einfach nicht so sein muss und dass ich einfach auch was für ein paar Jahre leben kann und dann wieder was anderes leben kann. Möchtest du irgendwie noch irgendwer von euch was jetzt vielleicht im Kontext, im Rahmen noch auf dem Herzen abschließend? Möchtet ihr noch irgendwas teilen? Mädels, geht raus und macht, was ihr wollt. Flinterperson. Flinter. Ich bin schon lange aus der Stadt raus, das merkt man, weil solche Wörter werden halt viel in Stadtkontexten verwendet. Aber es stimmt natürlich. Auf dem Dorf, da ist der Schnack ganz nicht. anders. Yeah. An alle Menschen, die sich vielleicht fragen, ob sie sich sowas zumuten sollten oder die diesen Gedanken haben, eigentlich was Großes zu machen, aber viel Angst dahinter steckt und deswegen es nicht umsetzen.
ist okay, Angst zu haben. Ja, what doesn't kill you makes you stronger. Ihr werdet in der Regel nicht sterben und ihr werdet daraus hervorgehen als weiserer Mensch. Und das ist in Zeiten wie diesen wichtig, dass wir viele weise Menschen haben. Das stimmt. Danke, Leonie, ich verneige mich vor deiner Weisheit. Und fühlt euch empowered, Leute, euer Ding zu machen, an Herausforderungen zu wachsen und euren Träumen nachzujagen und dem Herzen zu folgen. Richtig. Ja. Richtig. Und rennt nicht weg. Nee, rennt hin. Rennt dahin, wo ihr hin wollt. Aber wir können auch mal gehen, ganz entspannt. Ja. Sitzen 10 Tage, nein. Gut, danke. Okay. Tschüss.